... Vorläufig erricht der Spruch, elfte und letzte Rennen des heutigen Tages. Nerone-Rennen. Siegerin ist die 2, Rehende Fleur. Auf dem zweiten Platz die 1, Gemma Blue. Drittes Pferd, die 5, Ninara. Vierter war die 4, Houston. Und fünfter die 6, Sunny Side. Ich wiederhole, elfte Rennen, Nerone-Rennen. 2, Rehende Fleur. 1, Gemma Blue. 5, Ninara. 4, Houston. Und 6, Sunny Side. 5, Sunny Side.